Guten Morgen und herzlich willkommen zu endlich einmal einem neuen Video auf dem Kanal. Und heute zeige ich euch eh Grund von diesen vielen Gründen, wieso ich so lange kein Video mehr gemacht habe. Ja, dafür erstmal etwas zum Morgen essen. Und naja, erst dann bin ich ready für etwas zu erklären. Zum Morgen ist gegessen, ich bin jetzt halbwegs ready für den Tag. Let's go! So, jetzt bin ich hier am Sonntag am Morgen ganz alleinig in Freiburg in der Stadt. Und wieso? Das seht ihr gerade. So, wir sind jetzt angekommen hier im Lift und wo es hergeht. Wieso tun wir so lange auf die Folter spannen? Wir sitzen gerade da. So, hier bin ich jetzt also angekommen bei Radio Freiburg. Ja, was machen die denn hier eigentlich bei Radio Freiburg so die ganze Zeit? Ja, die nächsten 2 Stunden auf jeden Fall etwas vorbereiten. Aber das ist extrem langweilig zum Filmen. Also sehen wir uns danach. Derweil gibt es noch ein paar schöne Aufnahmen hier vom Radio. The Beat. Den Rest vom Tag ist das da hier innen neben meinem Arbeitsplatz. Also bis am 2 Uhr am Nachmittag auf jeden Fall. Und ja, das da hier, das ist mein Arbeitsplatz. Fast jeden Sonntag. Und wieso und was ich genau hier mache, das erkläre ich euch nein. Aber ich muss jetzt auf Sendung. In ungefähr 1 Minute ist 2 Uhr am Nachmittag und dann muss ich live auf dem Sender sein und dann nehme ich euch gerade mal mit. Ich muss Folgendes sagen. Das Wetter ist mittlerweile um mich ein bisschen besser, Temperatur etwa um die 17 Grad und dann noch etwas weiter textet. Ich texte mir meistens das, was ich sage. Kurz davor texte ich mir das und dann sage ich es ins Mikrofon, dass es trotzdem ablesen kann, aber trotzdem relativ spontan tönt. Also in 20 Sekunden hört ihr mir gerade, wie ich da live auf dem Sender muss talken. Das Wetter ist mittlerweile um mich ein bisschen besser, Temperatur etwa um die 17 Grad. Ich wünsche noch einen schönen Nachmittag. Am Mikrofon ist der Gilbert Gress. Und anfangen tun wir die Stunde mit dem Grace VanderWaal und dem Lied hier. Das ist Moonlight. So, das war jetzt. Ich war jetzt gerade live, habe das live im Radio gesehen. Aber trockenes Wetter haben wir über dem Kanton Freiburg. Das Wetter, das bleibt etwa noch so bis am Abend. Dann könnte das Wetter nämlich kehren. In 10 Sekunden muss ich nochmal reden. Curtis Mayfield, Freddy's Dead. Und seit gestern ist das Programm vom diesjährigen Belluard Kunstfestival bekannt. Also es ist noch speziell, weil am Sonntag ist nie jemand hier irgendwie, ich bin fast alleine zusammen mit ihm, Redakteur, der jetzt gerade auch nicht mehr da ist, der vorher aber immer ein Video gesehen hat. Und ich bin jetzt fertig, es ist 2:30 und jetzt gehe ich heim, etwas phrasen. Und an dem Platz habe ich jetzt meine letzten Sachen gemacht, bevor ich wirklich heimgehen kann. Ja, und das machen wir jetzt. Wir gehen heim und holen uns davor noch Pizza oder so etwas. Ich bin jetzt heim angekommen und ich habe nicht gefilmt, wie ich jetzt mega spö mir einen Burger hole. Aber scheiß drauf. Jetzt habe ich mal gegessen und nein, kein Plan, was ich mache. Fertig mit dem Mac-Fraß. Grüße gehen raus an den Mark Galaxy, der mir das empfohlen hat, so gesund zu essen wie er. Und jetzt, ja, ich glaube, ich tue mich noch ein bisschen herlegen, weil ich bin ziemlich müde, bin wieder um 6 Uhr aufgestanden und ja. So, ich habe jetzt ein bisschen gelegen und ich weiß nicht, ob man es ansieht, aber ich bin ein bisschen weniger erschöpft. Ja, also gut, an der Stelle habe ich nicht mehr wirklich weitergefilmt, aber ich hoffe, ihr habt auf jeden Fall mal verstanden, wieso wo ich in der letzten Zeit so wenig Videos mache oder beziehungsweise den Grund mitbekommen, wieso wo ich in der letzten Zeit so wenig Videos gemacht habe. Und ein anderer Grund kommt mir jetzt gerade in den Sinn, und zwar, ich sollte für Prüfungen lernen. Scheiße. www.schauspielschulpumpkin.ch. Ja, aber jetzt also Spaß beiseite, das wäre es also gewesen mit dem Video, ein kurzes Video, auch mal, aber sobald meine Prüfungen in der Tür sind, wollte ich wirklich auch ein bisschen mehr grinden hier auf YouTube und ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen, wenn ja, dann lasst doch Keine Ahnung, ein Like da oder das Abo, das ist gratis, nur so zur Information. Ja, aber dem Fall merci, dass ihr bis am Ende hier dem Video mit dabei gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ja, ich sage alles nochmal. Tschüss und bis zum nächsten Mal.